Ich werde dich nicht tun lassen, was du willst. Du kannst Husna täuschen, aber nicht mich. Ich werde nicht zulassen, dass du Erfolg hast. Aber ich habe es geschafft, Ali. Ich kam hierher in dein Haus. Und genauso werde ich eines Tages auch in dein Leben treten. Es ist egal, ob du es willst oder nicht. Du schämst dich nicht, Husna zu täuschen. Sie schämen sich nicht, ihre Naivität auszunutzen. Aber du betrügst sie und mir die Schuld geben. Wow. Ich will nicht mit dir reden. Geh von hier aus, ich habe keine Beziehung zu dir. Nein, Ali. Die Beziehung, die du zu mir hast. Es kann nie mit jemandem gemacht werden. Tamanna, ich habe angefangen, dich zu hassen. Es ist gut. Du liebst mich. Und du hasst mich auch. Jede Emotion, das mit dir zusammenhängt, nur ich habe das Recht darauf. Nur meins. Tamanna, ich werde mich von deinen Worten nicht täuschen lassen. Nicht mehr. Sag deiner Cousine, sie soll ihre Sachen packen und morgen früh abreisen. Was sagst du? Du tust ihr weh. Es ist mir egal, ob sie verletzt ist. In meinem Haus wird nur der wohnen, dem ich es erlaube. Husna. Wenn ich wüsste, dass Ali so wütend auf dich wäre, dann wäre ich nicht gekommen. Denn ich will dich nur glücklich sehen. Aber du hast mir gesagt, dass es auch mein Haus ist. Warum kann meine Schwester dann nicht auch hier leben? Husna, warum verstehst du nicht? Ich kann alles akzeptieren, was sie sagen, aber das nicht. Sag ihr, dass sie von hier verschwinden soll. Sie wird nirgendwo hingehen. Ich verstehe nicht, warum du so stur bist. Ist sie wichtiger als ich? In Ordnung. Hat Mama recht? Husna gab mir absichtlich Geld, damit sie konnte so tun, als wäre sie gut vor Ali und lass uns schlecht und uns in ein schlechtes Licht rücken. Nein. Ich glaube nicht. Husna kann das nicht. Aber Mama, sie wird das nie verstehen. Ich muss Husnas Geld zurückgeben. Wie auch immer. Auch wenn dieses Geld von Husna gegeben wird. Aber sie gehören eigentlich Ali. Wenn er keine Beziehung zu uns haben will, dann will ich seine Hilfe auch nicht annehmen. Ich sollte von hier aus gehen. Du wirst nirgendwo hingehen. Hast du nicht gesehen? Ali ist wegen mir von hier weggegangen. Er hasst mich. Warum sollte er dich hassen? Er ist einfach nur wütend. Er wäre besser, ich kenne ihn, Mena. Kein Husna. Ich möchte nicht, dass irgendwelche Probleme in ein glückliches Eheleben wegen mir, meinetwegen. Ich möchte dich immer glücklich sehen. Du liebst mich so sehr und kann ich mir nicht ein bisschen Mühe für dich geben? Du wirst nirgendwo hingehen. Mach dir keine Sorgen um Ali. Ich werde ihn überzeugen. Husna, du bist so nett. Du weißt, wie meine Beziehung zu Ali war. Und selbst nachdem ich wusste, dass du zweifelst nicht an mir, du hast mich in deinem Haus behalten. Welche Beziehung hattest du auch immer zu Ali?
Davor bist du meine Schwester, der mich sehr liebt. Ich kann nie daran denken, an dir zu zweifeln. Husna, du hast recht. Sind sie? Erwiderst du die Gefälligkeiten von Mama und Papa? Weil ich kann die Liebe deiner und Onkels nie erwidern. Die Gunst deiner und Onkels Liebe. Ich habe meine Schwester nach so vielen Schwierigkeiten gefunden. Ich werde dich nicht so leicht gehen lassen. Es ist nicht möglich. Du sitzt hier, ich komme zurück. Wohin gehst du? Mir ist etwas eingefallen, lass es mich tun, du sitzt hier. Was versteckst du vor mir, Husna? Du machst dir Sorgen um Ali. Wohin wird er gehen? Er muss zurückkehren. Nie. Wie werde ich Tamanna los? Wie? Was wäre, wenn Husna mich mit Tamanna gesehen hätte? Ich muss Husna klar machen. Warum hört sie mir nicht zu? Das ist Tamannas Plan. Ich möchte Tamanna nicht bei mir zu Hause behalten. Tamanna kann Husna jederzeit alles über mich erzählen. Niemals. Was zu tun? Was soll ich tun? Was ist los, Ali? Ich weiß nicht, wohin Ali gegangen ist. Das hat er noch nie getan. Dass er meinen Anruf nicht entgegennimmt. Was muss Tamanna denken? Dass dies die Vereinbarung zwischen mir und Ali ist. Ali hört sich nie etwas mit kühlem Kopf an. Er nimmt meinen Anruf nicht einmal entgegen. Ich mache mir solche Sorgen und er hört nicht zu. Ich habe die erste Barriere zwischen euch beiden errichtet. Wie lange willst du mir entkommen, Husna? Du bist so stolz. Von Ali. Ich werde dir deinen Stolz nehmen, dass du wegen Ali hast.
Du wirst sehen. Annie. Komm, Tochter. Annie. Annie. Gehst du irgendwo hin? Wirst du deine Abschlussarbeit an der Universität einreichen oder etwas anderes? Eigentlich habe ich mich bei einigen Stellen beworben. Ich gehe dafür. Arbeit. Tochter. Ist es notwendig, Arbeit zu tun? Mama, was ist das Problem darin? Wie sehr haben wir beide uns mit der Zeit verändert? Und sowieso. Es schadet nicht, zu arbeiten. Jetzt möchte ich mein Leben so leben, wie ich es möchte. Gott segne meine Tochter, wie weise sie geworden ist. Liebling, ich bin so froh, das zu hören. Ich wünschte, ich hätte es früher verstanden, Mama. Wir hätten diese Probleme heute nicht. Mach dir keine Sorgen, meine Tochter. Wir lernen aus Schwierigkeiten. In glücklichen Zeiten vergessen wir sogar gelernte Lektionen. Kann ich etwas sagen? Ja, sprechen. In dieser schlimmen Zeit. Ich habe meine Mutter getroffen, der sich nur um mich kümmert. Wessen Freude, deren Freude oder Leid nur mit mir verbunden ist. Mama, ich komme zu spät, lass mich jetzt gehen. Mach wenigstens das Frühstück. Ich werde etwas essen. Bete einfach, dass ich diesen Job bekomme. So Gott will. Möge Gott Ihnen Erfolg schenken. Danke, Mama. Verabschiedung. Verabschiedung. Gott segne dich. Möge Allah meiner Tochter Erfolg bescheren. Du bist gekommen. Wo warst du? Ich habe mir solche Sorgen um dich gemacht. Wirklich? Warum? Hast du jetzt Zeit mit mir zu reden? Was sagst du? Bist du immer noch böse auf mich? Warum verstehst du nicht, Ali? Tamanna hat außer mir keine Familie. Ich kann sie nicht alleine lassen. Das ist nicht mein Problem. Was auch immer passiert. Tamanna kann nicht in diesem Haus leben. Warum sagst du das? Warum bist du so wütend? Wo wird sie dann leben? Ich weiß es nicht, aber sie kann hier nicht leben, Husna. Und wenn ich das sage, werde ich sie dann nicht aus diesem Haus gehen lassen? Dann ist meine Antwort, dass du auch mit ihr gehen sollst. Ali, was sagst du? Ja, Husna, wenn Tamanna für dich wichtiger ist, dann geh mit ihr.
Husna. Mina, du. Was machst du hier? Du weinst. Überhaupt nicht. Du musst dich nicht vor mir verstecken. Ich habe alles gehört. Was? Was hast du gehört? Was Ali zu dir gesagt hat. Ich weiß das. Es gefällt ihm nicht, dass ich hier lebe. Aber das bedeutet nicht, dass er dich so behandelt. Weil du missverstehst. Ali ist nicht so, er kümmert sich sehr um mich. Ich sehe nicht so aus. Husna, ist das nicht dein Zuhause? Selbst wenn du mich hierher gebracht hättest? Das heißt also nicht, dass Ali dich so behandeln sollte. In Ordnung. Er hat Probleme mit mir, er hat Beschwerden gegen mich. Aber du bist seine Frau. Was denkt er von sich selbst? Er hat dir gesagt, dass du von hier weggehen sollst. Und du hast auch alles ruhig gehört. Wenn ich bei dir wäre, dann würde ich nicht eine Sekunde hier bleiben. Aber du bist nicht bei Husna. Und du musst nicht in der Angelegenheit zwischen uns sprechen. Wir wissen sehr gut, wie wir unsere Probleme lösen können. Mena. Ich weiß nicht, wo Annie ist. Ich sagte ihr, sie solle nicht gehen. Warum muss sie den Job machen? Sie hört mir nie zu. Mama. Mama. Ich bin so glücklich. Was ist passiert? Mama. Ich habe den Job. Wirklich. Ja, Herzlichen Glückwunsch. ich bin so glücklich. Du weißt, es ist so ein toller Job. Wirklich. Mama. Jetzt werden unsere Bedingungen geändert. Ich freue mich so für dich. Mama. Ich habe mich entschieden. Welche Entscheidung? Jetzt werden wir nicht in dieser Gemeinschaft leben. Sehen. Du hast deinen Cousin bevorzugt. Der versucht, Probleme zwischen uns zu schaffen. Sie hatte nicht Unrecht. Sie hatte recht. Das ist nicht mein Haus. Husna, dieses Zuhause gehört dir, und ich gehöre auch dir. Das sehe ich. Du stimmst mit Tamanna überein, sagte zu dir. Nein, Ali. Ich bin nur traurig, dass ich in deinen Augen keinen Wert habe. Du hast mir gesagt, ich soll von zu Hause weggehen. Es tut mir leid, Husna. Das habe ich nicht gemeint. Ich sagte das aus Wut. Entschuldigung. Also wirst du mir aus Wut sagen, ich solle dich und dieses Haus verlassen. Husna. Kein Husna. Ich kann mir nicht einmal vorstellen, ohne dich zu leben. In Ordnung. Wenn du mich so sehr liebst, dann erfülle mir bitte meinen einzigen kleinen Wunsch. Ich verspreche es dir, dass ich dich nie etwas fragen werde. Bitte. Husna, warum bestehst du so darauf? Sie sind besorgt darüber, wo Tamanna leben wird. Okay, dann werde ich einen Platz organisieren. Aber Ali, Husna. Husna, du hast gesagt, dass Tamanna keinen Platz zum Leben hat. Dann. Wir können eine Wohnung organisieren. Sie wird glücklich sein und wir auch.
Aber Ali, wie soll sie alleine leben? Husna Tamanna ist kein Kind. Wie auch immer, sie liegt auch nicht in unserer Verantwortung. Schau, Husna. Was auch immer ich tue, es ist für dich. Wie kann ich ihr sagen, dass sie gehen soll? Was ist, wenn sie dadurch verletzt wird? Warum sollte sie verletzt sein? Wir zwingen sie nicht hinaus, wir bekommen ihr einen separaten. Tatsächlich bekommen wir für sie einen separaten Platz. Schau, Husna. Ich möchte nicht, dass jemand unsere Privatsphäre stört. Ali, sie stört überhaupt nicht. Ich weiß nicht, was dein Problem mit ihr ist. Wenn sie wirklich etwas über Tamanna erfahren, dann würdest du ihr Gesicht nicht einmal sehen wollen. Was denkst du? Nichts. Schau mal, Husna, wir hatten eine Menge Diskussion. Jetzt sag es sofort deinem Cousin, ihre Koffer zu packen und von hier wegzugehen. Denk noch mal nach. Sie ist sehr traurig. Ich kann ihr nicht mehr wehtun. Und ich will dich nicht verletzen. Wie meinst du das? Nichts. Ist dein Mann dein Zuhause lieber, du oder dein Cousin? Ich verstehe nicht. Schau mal, Husna. Für eine verheiratete Frau, die Ehe ist ihr wichtiger als alle Beziehungen. Sehen. Ich werde jeden ihrer Wünsche respektieren, aber hier, ich kann nichts tun. Wenn du nicht mit Tamanna reden kannst. Ich werde mit ihr reden. Nein, werde ich. Ich werde mit ihr reden. In Ordnung. Willst du nicht etwas zu essen geben? Ich habe seit gestern Abend nichts gegessen, ich bin sehr hungrig. Ich habe auch auf dich gewartet und nicht gegessen. Lass uns etwas essen gehen. Aber wie kannst du mir das antun? Du hast einmal gesagt, es sei mein Haus. Und jetzt willst du, dass ich hier rausgehe. Aber nein. Ich werde hier nicht so leicht weggehen. Nur ich habe das Recht über dich und dieses Haus. Auch wenn ich es mir schnappen muss. Ich werde mein Recht bekommen. Wir werden hier nicht leben. Aber Annie, das ist unser eigenes Zuhause. Und wir sind hier sowieso sehr gut eingespielt. Mama, es geht nicht um Anpassung. Es geht um Lebensqualität. Wenn wir ein besseres Haus bekommen können, dann sollten wir das bekommen. Du hast am Morgen klug geredet. Jetzt wieder Unreife. Schau, Tochter, Sie haben gerade mit der Arbeit begonnen. Warum willst du Geld verschwenden? Wir können nicht leicht ein neues Zuhause finden. Wir brauchen auch Miete und andere Ausgaben. Wer wird das tun? Mama, mach dir keine Sorgen. Mein Gehalt ist sehr gut. Wie kann ich mir keine Sorgen machen? Ich werde nicht zulassen, dass du das Geld verschwendest. Ich muss dich auch verheiraten. Es gibt viele Ausgaben. Ist dir überhaupt klar? Mama, erstens will ich jetzt nicht heiraten. Ich möchte bei meiner Mutter bleiben. Und zweitens, ich muss so viel für meine Mutter tun. Aber liebe Annie. Mama, ich habe allem zugestimmt, was Sie gesagt haben. Jetzt musst du mir zuhören. Bitte. Mama, wir werden kein teures Haus bekommen. Aber wir werden ein schönes Haus in einer sauberen Gemeinde kaufen.
Tatsächlich habe ich mit jemandem gesprochen. Nachdem ich alles getan habe, du sagst es mir jetzt. Ich wusste, dass du mir nicht zustimmen würdest. Deshalb habe ich das Haus ohne dich gesehen. Jetzt bist du reif genug, dass sie ihre eigenen Entscheidungen treffen. Mama. Diese Entscheidung liegt bei uns beiden. Wir werden beide davon profitieren. Mena. Setz dich hier hin. Nimm das Essen. Willst du reden oder soll ich? Ich werde mit ihr reden. Was ist passiert? Was ist das? Genau genommen. Mena, ich dachte, dass ich und Ali, wir dachten beide. Du hast dein eigenes. Du warst immer unabhängig. Du magst es auch. Also, wir dachten, wir sollten dir ein eigenes Zuhause besorgen. Sag es deutlich. Dass du willst, dass ich dein Haus verlasse. Husna, es bedeutet das. All diese Versprechungen und Tröstungen waren eine Lüge. Es stimmt. Nur eine echte Schwester kann sich um dich kümmern. Ich wünschte, ich hätte eine eigene Schwester, der für mich gegen die ganze Welt kämpfen würde. Hört mir zu. Wenn ich sage, dass es nicht Husnas Entscheidung ist, aber dann meines? Annie. Auch wenn ich dir zustimme. Was werden wir mit diesem Haus machen? Was ist damit? Wir werden es verkaufen. Verkaufe es. Du. Sie merken es vielleicht nicht, vielleicht vergessen Sie, dieses Haus. Es gehörte deinem Vater. Okay, Mama. Wir werden es nicht verkaufen. Wir werden es vermieten und wir bekommen eine monatliche Miete. Aber jetzt werden wir nicht hier leben. Mama. Bist du böse auf mich? Mama, wenn du es nicht willst, dann werde ich dich nicht zwingen. Aber sei bitte nicht böse auf mich. Schatz, ich bin nicht böse, aber ich werde nicht zulassen, dass du dein Geld verschwendest. Verstanden? In Ordnung. Setz dich hierher, ich bringe dir Essen. Du hast seit dem Morgen nichts gegessen. Du musst hungrig sein. Lass mich Essen mitbringen, wir werden zusammen essen. Und ja, später. Sie müssen mir alle Einzelheiten mitteilen über Ihren Job und Ihr Unternehmen. Okay, ich bringe das Essen mit. Mama. Ich möchte alles geben, das Ali dir weggenommen hat. Was ist, wenn ich eine Frau bin? Ich werde beweisen, dass ich besser bin als ein Sohn. Jetzt werde ich dir alles Glück schenken. Das ist ihr Recht. Dann werde ich sagen, dass, wenn du nichts zu verbergen hast, warum willst du dann nicht, dass ich hier lebe?
Wenn ich etwas zu verbergen hätte, dann würde ich dich nicht eine Minute hier wohnen lassen. Auch wenn Husna sich schlecht dabei fühlen würde. Also. Es ist besser für dich, meine Freundlichkeit nicht auszunutzen. Und verschwinde von hier. Danke, Husna. Danke, dass du mich so beleidigt hast, und zwar indem du mich in dein Haus einlädst. Es wäre besser gewesen, wenn ich gestorben wäre. Mena, hör mir zu. Mena. Was haben Sie getan? Ich habe nett mit ihr geredet. Jetzt lass uns sie trösten, sonst wird sie etwas tun. Sie wird nichts tun. Ich kenne sie. Mena. Mena, hör mir zu. Mena. Mena, hör mir zu. Husna, gehen von hier. Ich möchte mit niemandem reden. Mena, schau bitte, bitte hör mir einmal zu. Ich habe es dir gesagt. Ich möchte mit niemandem reden. Mena, ich weiß, dass dich das, was Ali gesagt hat, verletzt hat. Ich entschuldige mich in seinem Namen bei Ihnen. Husna, du musst dich für niemanden entschuldigen. Ich sollte so behandelt werden. Du gehst von hier. Bitte sag sowas nicht. Okay. Bitte schauen. Bitte mach einmal die Tür auf. Mena. Mena, mach die Tür auf. Ich sage dir, von hier aus weiterzugehen. Mein Leben hat keinen Sinn mehr. Von hier aus. Mena, hör mir zu. Mena, ich werde es Ali erklären. Bitte hör mir einmal zu. Mena, mach bitte die Tür auf. Ich mache mir Sorgen. Bitte mach auf. Mena. Mena. Hallo. Wie geht es dir, meine Liebe? Warum hast du mich angerufen? Ich habe dir das Geld gegeben. Annie, was ist los mit dir? Du denkst nur, ich sei gierig und böse. Denkst du, ich rufe dich immer an, um zu fragen? Geld und sonst nichts. Wirklich? Warum hast du dann angerufen? Ich wollte nur nach dir fragen. Wie geht es dir und wo bist du heute? Du triffst mich nicht? Ich habe dich sehr vermisst. Ich will nicht mit dir reden. Ich habe keine Beziehung zu dir. Oh meine liebe Liebe. Brich mir nicht das Herz, indem du das sagst. Sie und ich haben eine tiefe Beziehung. Dass du dich nicht verstecken kannst, auch wenn du willst. Vicky, was willst du? Das. Du solltest einmal vorbeikommen und mich treffen. Tatsächlich gibt es heute Abend eine Party. Lass uns zusammen gehen. Halt die Klappe mit deinem Unsinn. Ich hasse dich. Du ekelst mich an. Ich bereue nur die Zeit, als ich dir vertraute. Meine Liebe, ich bin nicht so schlimm. Sehen. Alle haben dich verlassen. Und dann bin da noch ich. Ich kann es immer noch kaum erwarten, an deiner Seite zu leben. Solche Liebe. Wo wirst du es finden? Ich habe noch nie einen so abscheulichen Menschen wie dich gesehen. In Ordnung. Ich habe einige charakteristische. Das unterscheidet mich von anderen. Also. Ich habe dich nicht um Erlaubnis gefragt. Du musst zu dieser Party kommen. Verstanden? Und was, wenn ich nicht komme?
Dann kennst du mich sehr gut. Ich komme zu dir nach Hause. Mein Haus. Ja. Ich habe die Adresse ihres Hauses gefunden. Du lebst an einem so minderwertigen Ort. Wirklich. Es ist sehr traurig, sie so zu sehen. Also. Sehen. Wenn du versuchen würdest, mit mir zu streiten. Ich werde es dir schwer machen, darin zu leben. Ihre Nachbarschaft. Vicky, bitte lass mich. Annie, was ist los mit dir? Du weißt es sehr gut, dass ich nicht betroffen sein werde. Nach ihren Wünschen. Halt die Klappe. Und wage es nicht, meine Tochter noch einmal anzurufen. Verlasse sie. Hey Tante, du. Also hat Annie dir alles erzählt. Wirklich. Es macht mich traurig, dich so zu sehen. Du wirst so nicht aufhören. Ich muss die Polizei informieren. Ja, Sie sollten informieren. Geh zur Polizei. Aber denken Sie an eines. Dass Sie nicht mehr Lady Nahid sind. Du bist nur ein gewöhnlicher Nahid, der lebt in einem gewöhnlichen Haus. Also, wer wird dir zuhören? Und sowieso. Jetzt ist auch dein lieber Neffe Ali nicht bei dir. Du bist allein. Also ist es besser für dich. Pflege. Um ihre Zukunft und die ihrer Tochter zu kümmern. Ich brauche keinen deiner Vorschläge. Verstanden? Und wenn du jemals meine Tochter jagst oder versuchst, sie anzurufen, dann erinnere dich, sie werden die schlimmsten Konsequenzen sehen, okay? Jetzt werde ich mehr Spaß an diesem Spiel haben. Aber. Bitte komm. Schau, sie macht die Tür nicht auf. Ich habe dir gesagt. Ich habe dir gesagt, dass ich nicht gehen werde. Ali, sei bitte nicht so grausam. Sie ist schon sehr verletzt. Ali, wenn sie einen falschen Schritt gemacht hat, werde ich mir das nicht verzeihen können. Ich habe dir gesagt, dass ich nicht gehen werde. Meinetwegen. Bitte hör mir zu, bitte tröste sie. Sie wird einen falschen Schritt machen. Mama, was machst du? Er wird dich jetzt nie mehr anrufen können. Er wird mich nicht so leicht verlassen. Liebe Annie, warum machst du dir so viele Sorgen? Ich bin hier bei dir. Wie wird er sie kontaktieren, nachdem ihre Kontaktdaten geändert wurden? Aber Mama, wenn er dann meine Bilder in den Medien veröffentlicht. Mena, bitte mach die Tür auf. Ali, ich kann Ihre Stimme nicht hören. Bitte schauen Sie. Tamanna, hör auf, so ein Theater zu machen und mach die Tür auf. Was wäre, wenn ihr etwas zustoßen würde? Nichts ist passiert. Das. Ali bricht die Tür auf. Tamanna, öffne die Tür.
Ali, sie wird die Tür nicht öffnen, du machst die Tür kaputt. Keine Tochter. Das wird er nicht tun. Er bedroht dich nur. Gott bewahre, wenn so etwas passiert. Dann werden wir es sehen. Das. Lass es. Das. Ali, nimm sie runter. Sorgfältig. Was hast du gemacht? Sag mir, was hast du gemacht? Du könntest mich sterben lassen. Warum hast du mich gerettet? Was würde mit mir passieren, wenn du verletzt wärst? Ich möchte sagen, Husna würde das nicht ertragen können. Du hast es mir gesagt, dieses Haus zu verlassen. Ich habe es gesagt. Aber warum begehst du Selbstmord? Wenn dir etwas passiert ist, ich könnte mir nicht verzeihen. Versuch nicht einmal daran zu denken, solange du hier lebst. Ansonsten. Sonst was? Sonst bringe ich dich persönlich um. Du lässt gerne andere Menschen leiden. Aber Mama, er kennt die Adresse unseres Hauses. Was ist, wenn er hierher kommt? Mama, ich mache mir große Sorgen. Ich habe große Angst. Mach dir keine Sorgen, Annie. Wie kann ich mir keine Sorgen machen? Was wäre, wenn er hierher käme? Es wird schwierig für uns, hier zu leben. Wir werden dieses Haus verlassen. Mama, was sagst du? Ich weiß, dass dieses Haus für dich sehr wichtig ist. Nichts ist mir wichtiger als du. Mach dir einfach keine Sorgen. Du wirst nicht verletzt werden, solange ich lebe. Okay. Wir werden von hier weggehen. Wir werden an einen Ort gehen, wo es für ihn schwierig ist, uns zu finden. Aber Mama, was wäre, wenn er dorthin käme? Wer wird es ihm sagen? Du hast mir erzählt, dass du ein Haus gesehen hast. Kontaktieren Sie schnell den Immobilienmakler. Wir werden morgen von hier wegziehen. Mama, du bist so nett. Was könnte ich ohne dich tun? Annie, mein Kind, weine nicht. Er wird dir nichts antun können, solange ich lebe. Komm schon. Geh und wasch dein Gesicht. Ich sage dir, nichts wird passieren. Komm schon, Schatz. Braves Mädchen. Ich muss mich um Vicky kümmern. So werde ich Annie nicht verheiraten können. Was soll ich dann tun? Du. Geht es dir gut? Ja. Mir geht es gut.
Warum hast du versucht, das zu tun? Weil du versucht hast, mich aus deinem Haus zu vertreiben. Entschuldigung. Es tut mir leid. Ich wollte das nicht. Aber Ali hatte mich so sehr gezwungen. Ich weiß. Du brauchst dich nicht zu schämen. Versprich es mir. Was? Versprechen? Du wirst das nie wieder versuchen. Wenn dir heute etwas passiert ist, was könnte ich Onkel und Tante antworten? Was würde mit mir passieren, wenn du verletzt würdest? Ich könnte es mir nie verzeihen, wenn dir etwas passieren würde. Was ist mit mir passiert? Ich hätte mich beherrschen sollen. Und wenn? Könnte ich mir verzeihen, wenn Tamanna etwas passiert wäre? Nein. Ich weiß nicht, ob Husna sich deswegen schlecht fühlte oder nicht. Ich muss mich beherrschen. Mein einziger Fehler. Es kann mein friedliches Leben zerstören. Mein friedliches Leben. Ich muss mich von Tamanna fernhalten. Das ist alles. Madame, soll ich Ihnen etwas mitbringen? Nein, ich brauche nichts, aber fragen Sie Mena, Madame. Aber sie ist in ihrem Zimmer eingesperrt, sie hat die Tür nicht geöffnet. In Ordnung, frag sie nach einer Weile. Pass auf sie auf, sie ist unser besonderer Gast. Ja, gnädige Frau. Ich fange an, nutzlose Dinge zu denken. Mena ist gerade verärgert. Ich sollte nicht böse auf sie sein. Immerhin hatten sie eine informelle Beziehung. Sie können sich nicht wie Fremde benehmen. Ich sollte nicht an beiden zweifeln. Ali liebt mich sehr. Und Mena. Sie liegt mir sehr am Herzen. Wie kann sie mir irgendwie wehtun? Komm herein.
Sie sind hier. Warum? Gefällt es dir nicht? Was machst du hier? Ich wollte dir danken. Danke wofür? Heute hast du mir das Leben gerettet und du hast mir klar gemacht, dass du mich auch heute noch sehr liebst. Du hast missverstanden. Husna hat möglicherweise ein Missverständnis, Ali Kazmi. Aber nicht ich.